Es gibt so viele Begriffe damit verbunden und man sieht sie überall in unterschiedlichen Gebieten, zum Beispiel Journalismus, Kommunikation, Historie, Kunst, überall. Also heute, wir reden darüber und dann wissen wir schon Bescheid, warum brauchen wir Sprichwörter, woher sie kommen und warum sie heutzutage auch sterben. Was ist der Unterschied zwischen Sprichwort und Redensarten? Ja, also los, wir beginnen mit Frau Vijay Krishna. Bitte schon. Ja, bitte. Guten Tag, alle drei. Ich bin Vijay Krishna Bhagavati und ich arbeite an der Bangalore University. Zuerst fange ich mit Rishabh hat eine Frage gestellt, okay, in der Gruppe. Hat gesagt, hat geschrieben, möchte eine Erklärung haben für die Sprichwort, ohne Geld ist man eine Leiche. Leiche bedeutet, was sagen wir, corpse, dead body auf Englisch. So, auf Tamil sagen wir, Panam illadavan pinam. Panam bedeutet Geld. Okay? And if you ohne Geld, man ist einer, was sagen wir, Leiche. Leiche means dead body. Also Freunde, wir diskutieren heute über Sprichwörter und Redewendungen. Also wir können auch ein bisschen Unterschied verstehen. Redewendungen sind eigentlich Wörter oder man kann sagen Bestandteil von Sätzen und Sprichwörter sind komplett Sätze meistens. Und ein Sprichwort kann man sagen ist ein allgemein bekannter Satz, der ein Lebensregel oder Weisheit erklärt. Und dann verstehen wir mit Sätzen, zum Beispiel, also auf Hindi sagt man Muhavre Kahavat. Muhavre ist Redewendung. Okay, zum Beispiel Schwein haben. Schwein haben. Also hier, ich weiß ja nicht, wer Schwein hat. Also wer Schwein hat, das ist nur ein Bestandteil von Sätzen. Bestandteil von diesem Satz. Diese Weise, es gibt Unterschied zwischen Redewendung und Sprichwörter. Diese Sprichwörter lernen wir oder entwickeln sich von Generation zu Generation. Und das ist eigentlich Wissen. Volksmunde, das Weisheiten entwickelt sich. Und auf Hindi sagen wir Akal par patthar padna, Aankhon se girna. Also das sind Muhavra. Okay? Und dann kann man vielleicht fragen, warum brauchen wir diese Redensarten? Da können wir versuchen, das Reden mit solchen Bildern und sprachlichen Figuren einfach Spaß macht. Und wir genießen. Die Menschen langweilen sich nicht, wenn wir mit Sprichwörtern, Redewendungen sprechen. Wenn die Menschen das verstehen, dann erklären sie eine bestimmte Situation mit ihnen besser und schnell und Kommunikation wird natürlich effektiv. Deshalb haben wir das genommen. Wir können schon Deutsch sprechen, aber mit Redewendungen wird die Sprache einfach schöner. Die Menschen wollen uns zuhören. Sie interessieren sich. Okay? Es gab so viele schöne Redewendungen. Ja, jemand will vielleicht Frage stellen. Bitte schon. Ja, ich möchte eigentlich deine Fragen antworten. Ja, bitte. Herr Seni? Ja, bitte. Gerne. Ich möchte deine Frage antworten. Sprichwörter begleiten uns im Alltag und gehören fest in unseren Sprachgebrauch. Sie werden oft genutzt, um Argumente zu bekräftigen oder um kleine Ratschläge zu geben. Sprichwörter gehören zu unserer Alltagssprache dazu. Wir verwenden sie automatisch und gehen davon aus, dass unser Gesprächspartner
Sprichwörter verwendet als in jüngeren. Und eigentlich Sprichwörter sind kurze, volksmündliche Aussagen, die über Generationen überliefert worden sind. Sie beschreiben in der Regel ein bestimmtes Verhalten oder eine Lebenserfahrung, die sich fest im Thesaurus, also dem Wortschatz einer Sprache, etabliert hat. Und ich möchte auch das Unterschied zwischen Redewendungen und Sprichwörter erklären. Oft werden die Begriffe Sprichwörter und Redewendungen fälschlicherweise synonym verwendet. Der Unterschied liegt in der Flexibilität ihrer Verwendungen. Ein Sprichwort ist nicht flexibel und lässt sich als Spruch nur in einer bestimmten Reihenfolge als feststehender Satz verwenden. Eine Redewendung hingegen kann auch lediglich eine Phrase oder ein bestimmter Begriff sein, der sich flexibel in die verschiedensten Sätze einbauen lässt. Sowohl Sprichwörter als auch Redewendungen gehören zu unserem Kulturgut und werden oft und gerne verwendet. Und ich möchte auch einige indische und deutsche Sprichwörter erwähnen, die eigentlich ähnlich sind. Zum Beispiel sagen wir, die Trommeln erscheinen Betonränder aus der Ferne. In Hindi, das bedeutet, दूर के ढोल सुहावने लगते हैं. Und dass was weiß ein Affe vom Geschmack von Ingwer? Oder kann man auch sagen, Perlen vor die Säue werfen. अंदर क्या जाने अदरक का स्वाद. Und ich habe auch 100 eines Goldschmidts entsprechen einem einzigen eines Schwarzschmidts. So Sunar ki, ek Luhar ki. Und unter Blinden ist der Einäugige König. Andho ke Beach Kana Raja. Ja, das habe ich so wie geschrieben und gelesen. Also ich habe mit euch geteilt. Ja, danke. Danke, Rishabh. Und es gibt wirklich immer tiefe Bedeutung und das ist interessant mit Wissen. Wie Frau Vijay Krishna gesagt hat, das Apfel fällt nicht weit von dem Baum. Das heißt, das erklärt, ich bin, wie mein Vater, wie sie auch erklärt hat. Wir sind meistens gleich. Oder in einer Familie, die Menschen haben gleiche Qualitäten. Das kann manchmal auch unterschiedlich sein, aber meistens. Also diese Redewendungen, diese Sprichwörter, nicht Redewendungen, eigentlich Sprichwörter, sie sind voll von Wissen, Gagar mein Sagar. Also sie in einigen Wörtern erklären sie viel und man amüsiert sich und versteht auch etwas besser. Ja. Kann ich auch einige mehr Sprichwörter nennen, die ähnlich sind wie indische Sprichwörter? Ja, gerne. Warum nicht? Bitte schon. Das Heiler Kopf kann 1000 Turbane haben. Sir Salamat to Pagdi Hazar. Und wer Strohhaus hat, darf nicht über das Feuer lachen. जल में रहकर मगर से बैर करना ठीक नहीं होता. Und ein jeder Kehrer von seiner Tour, das ist Redewendung auch, wie ich habe gelernt. Und das bedeutet, जिनके घर कांच के होते हैं वो दूसरों के घरों पर पत्थर नहीं फेंकते. Und das ohne zu sterben kommt man nicht in den Himmel. मरे बिना स्वर्ग नहीं मिलता. Ja, das ist alles von meiner Seite. Danke. Bitte schon. Also man muss selbst Himmel erreichen. Nur nach dem Tod.
Genau. Jitendra will was sagen vielleicht. Ja, Jiten? Hallo? Wer ist dran? Wer spricht jetzt? Haben Sie solche Beispiele oder Sie können was erklären oder fragen? Zum Beispiel, große Fische fressen kleine Fische. Ja, also das hören wir im Alltag. Und man sagt, ich bin nur ein kleiner Fisch. Also die Großen sind noch da. Dann versteht man, okay, ja, eine Hand, ja bitte. Ich möchte eine Bedeutung von Redewendung wissen. Wenn Sie kennen, dann kannst du mir helfen. Geduldige Schafe gehen viel in einen Stall. Geduldige Schafe gehen viel. Ja, genau. Also das heißt, man sollte Geduld haben. Wenn wir geduldig sind, dann schaffen wir schon. Zum Beispiel, es gibt immer, in Indien sehen wir, wenn jemand in Bus einsteigen will, dann es gibt manchmal viele Leute wollen auf einmal gehen. Und dann sagt jemand, geduldige Schafe gehen viel. Das heißt, es gibt genug Platz, aber man sollte Geduld haben und dann ein nach dem anderen können wir alle da sitzen. Es gibt genug Platz. Man sollte Geduld haben und dann erreicht man Ziel. Meiner Meinung nach, wenn jemand noch erklären will, bitte schon. Ja, danke. Bitte schon. Ja, klar. Ja, darf ich etwas dazu sagen? Sehr gerne, bitte. Ja, man kann auch es sagen, dass wenn man etwas geduldig macht man das ständig und dann schafft man auch viel. So, wenn man sich beeilt, dann verzichtet man so viele die genaue Punkte. So, dann achtet man nicht auf die kleineren Sachen und dann verliert man dann alles. So, geduldig, wenn man etwas geduldig macht, dann wird man Meister auch. Auf Malayalam haben wir eine ähnliche Sache, dass wenn man geduldig oder langsam ist, kann man noch ein Berg essen. Nicht in diesem Sinn, aber kann man wie ein Berg essen. So, man muss nicht immer etwas, tick, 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 sagt man, ne? Oh, geschafft. Man muss auf diese Sinne als innen nehmen und dann macht man etwas, dann kann man alles schaffen und gut schaffen. Vielen Dank. Bitte schon. Und manchmal, wenn wir mit Menschen sprechen, dann kommt inzwischen eine Redewendung und dann amüsieren wir uns. Wir verstehen, was man eigentlich sagen wollte. Und es gibt manchmal auch Wissen. Zum Beispiel auf Englisch in Amerika sagt man, speak softly and carry a big stick. So, es gibt manchmal auch Wissen, dass man sollte ja geduldig sein und höflich sein, aber dann sollte man auch einen Stick haben. Irgendwann braucht man. Die Menschen also respektieren nicht immer Stille. Sie brauchen manchmal auch einen richtigen Schlag. Also sie sind ja höflich, sehr nett, aber dann sollten sie auch einen Stick haben. Das könnte irgendwann helfen. Genau. Okay. Wer ist dran? Eine Hand wäscht die andere. Wir können gegenseitig helfen.
Sir, gar nicht. Gerne. Ich glaube, Bitte. einige Beispiele finden. Bitte. So, eine den heißen Brei herumreden, which is to beat around the bush. Zwei, da kannst du Gift drauf nehmen. You can't bet your life on that. Sich zum Affen machen, to make a fool of oneself. Ein Himmel und Hölle in Bewegung setzen. To move heaven and earth. The step there bear, it will be a good party. Tomaten auf den Augen haben, to be oblivious to what is going on around you. So, das ist alles, sir. Bitte schon. Sehr gerne, sehr gut. Also man sollte auch diese Redewendungen vielleicht hier schreiben, damit wir auch später das lesen können. Ja, gerne. Sehr gut. Jetzt, wer ist dran? Ja, Ankur Kanish. ja, gerne. Ja, hallo, ich heiße Amrita. So, ein Sprichwort, wir alle wissen, das ist ohne Fleiß kein Preis. So, hier Fleiß bedeutet lernen oder hart arbeiten. Ohne Fleiß kein Preis bedeutet nicht, dass es gelernt oder gearbeitet werden muss, bis man einen Preis bekommt. Zum Beispiel, wir können sagen, bei einer Prüfung, du musst es lernen und bekommst dann ein gutes Ergebnis. So lernst du jedoch nicht, wirst du auch kein gutes Ergebnis bekommen. Genau, Sie haben recht. Ohne Fleiß kein Preis. Genau. Und man muss hart arbeiten. Nur dann erreicht man, dann bekommt man Preis. Also Preis, Sie haben recht. Preis bedeutet, also man bekommt Anerkennung oder Geld oder etwas. Aber davor muss man Mühe geben. Man muss sich Mühe geben. Und das ist ja auch manchmal Unrecht. Wir sehen, jemand ist erfolgreich und dann sagen wir, er ist glücklich. Das ist unfair. Wir sollten auch sehen, dass der Mann schon davor, also er war fleißig. Fleißig arbeiten hat. Genau, fleißig gearbeitet hat. Und deshalb ist heute erfolgreich. In meisten Fällen ist das so. Genau. Und die zweite, wir wissen alle, das ist ein berühmtes Sprichwort, Übung macht den Meister. So, zum Beispiel kein Mensch ist in allem gut, auch braucht es viel Übung, um gut zu werden. Und genau das besagt das Sprichwort, Übung macht den Meister. So, du musst üben oder trainieren, um ein Meister zu werden. Genau, kein Meister ist vom Himmel gefallen. Man muss lernen und dann üben. Genau. Und dann ist vielleicht fast alles möglich. Wir können lernen. Okay, gut. Bitte schon. Also, wir haben so viele Sprichwörter. Manchmal können wir auch nicht glauben. Zum Beispiel, im Deutschen sagt man, es gibt 250.000 Sprichwörter. Es gab einen Mensch, Karl Friedrich, der hat auch ein Buch geschrieben im Jahr 1867 oder irgendwann. Aber er hat dann so viele Redewendungen und Sprichwörter gesammelt. Und wenn wir denken, oh mein Gott, 250.000 Sprichwörter, dann wie viele Wörter gibt es da im Deutschen? Da gibt es vielleicht 800.000 oder mehr Wörter. Und dann fragt man sich, oh, so viele Wörter, so viele Sprichwörter. Und wie viele kenne ich? Dann erinnern wir versuchen, und vielleicht 300 oder 200 Sprichwörter oder vielleicht 10.000 Wörter. Das heißt, wir müssen viel Mühe geben. Und auch als Muttersprachler kennen die Menschen nicht viele Sprichwörter. Sie verstehen vielleicht schon, sie nutzen nicht vielleicht, aber sie haben das Gefühl, vielleicht im Passiv verstehen sie schon. Oder? Wie viele können wir?
wenn man Hindi spricht oder Marathi spricht, hat man schon Gefühl. Und die Menschen, die diese Sprichwörter nutzen, können besser das genießen. Und für anderen ist das einfach Fremdwort, natürlich. Auch wenn man das gelernt hat. Diese Sprichwörter lernen wir von der Kindheit. Und das braucht Zeit. Hallo? Ja, Rishabh, bitte schon. Wenn andere nicht... Ja, bitte. Ich möchte auch eigentlich weiß ich schon die Bedeutung, aber ich möchte mit einem Beispiel erklären haben. Und ja, also das Redewendung ist wenn gebührt. Die Bedeutung ist honor to those to whom honor is due. Genau, das bedeutet, das soll man auch verdienen. Zum Beispiel in Indien respektieren wir schon die älteren Menschen. Wir sollten auch respektieren natürlich, aber in diesem Sprichwort sagt man, also man sollte das verdienen. Wir respektieren jemanden nicht nur, weil man älter ist. Respekt kommt von Herzen, wenn man das verdient. Man sollte das verdienen. Man sollte respektvoll, das sollte wert sein. Genau. Und wenn man etwas Falsches tut, dann sollten wir auch vielleicht aufhören oder sagen, das geht nicht. Ja. Ich möchte auch eine Redewendung erwähnen. Eigentlich das ist in Bezug von Tod. Okay. Eigentlich wir haben aktuell über das Thema diskutiert, aber damals habe ich vergessen, diese Redewendung zu benutzen. Jetzt sage ich, gegen den Tod ist kein Kraut gewachsen. Vor dem Tod gibt es keine Rettung. Auch die Reichen müssen sterben. Genau, alle sterben. Auch die Reichen sterben natürlich. Und manchmal einige Sprichwörter gehen auch weg. Also man kann sagen, aus den Augen, aus dem Sinn. Diese Sprichwörter sterben auch aus, wenn wir lange nicht benutzen oder sie die Bedeutung verlieren. Im Laufe der Zeit gefällt uns was nicht. Zum Beispiel, es gab eine Idee früher, alle waren sehr begeistert, sie haben das benutzt, aber dann irgendwann denken sie, oh nein, das ist nicht gut, man sollte das nicht sagen. Dann nutzen wir nicht mehr. Oder die Bedeutung ist unpassend. Dann benutzen wir auch nicht. Zum Beispiel auf Marwadi sagt man, Lapsi dikhe jana matei Jeeb laplapawe. Also es gibt heutzutage kein Lapsi mehr. Es gibt Auflauf und der Begriff ist schon weg. Und diese neue Generation kennen den Grund auch nicht oder das Wort auch nicht, weil es gibt kein Lapsi mehr. Ja. Eigentlich zu meinem Haus auch manchmal kocht meine Mutti Lapsi für meine Großeltern und sie können einfach das nutzen, wenn sie wollen. Und meine Lieblings-Sprichwort oder Redewendung ist Ende gut, alles gut. Auf Hindi sagen wir Ant bala to sab bala. Aber aller Anfang ist schwer. Wie beginnen die Menschen? Genau. Also das sind Sprichwörter. Natürlich. Okay, Freunde, Sie können auch sagen, andere Freunde können auch sagen, welche Sprichwörter sind Ihre Lieblingswörter. Sprichwörter.
Und wann haben Sie das genossen? Welche haben Sie gelernt, damit wir auch das genießen können? Man sagt, die Axt im Haus erspart des Zimmermann. Das heißt, wenn man ein Haus hat, Familie gründet, dann sollte man auch diese kleine Zeuge haben. Dann erspart man das Geld. Wir können immer wieder die Axt brauchen, aber wenn wir das einmal kaufen, dann müssen wir nicht Zimmermann einladen oder Geld ausgeben. Und wenn wir diese Redewendungen, Sprichwörter lernen, dann kommt Wissen automatisch und wir benefitieren. Nicht nur also das ist vorteilhaft auch, man spart Geld und man kann besser sprechen und man verdient etwas und man wird eine Lieblingsperson vielleicht. Also Reden und Kommunikation, wir alle sind unterschiedlich und wir kennen einige Menschen schon, die in unserem Freundkreis Lieblings sind. Wenn wir das uns merken, dann wissen wir Bescheid, oh, dieser Mensch ist wirklich liebevoll, weil er so gut spricht. Vielleicht er hat diese Art gut geübt. Das machen uns auch Lieblings. Ja, Rajan, willst du heute was sagen? Rajan Sharma. Ich möchte heute sagen vielleicht, jemand hat gesagt, Ende gut, alles gut. Aber ich denke, das dicke Ende kommt noch. Man soll darauf vorbereiten. Aber viele, das Negative kann vielleicht kommen, dann man soll auch vorbereiten. Das möchte ich auch sagen, aber man soll stets auf das Beste hoffen und auf das Schlimmste gefasst sein. Dann werde das Schlimmste Ende wird eine positive sein vielleicht. Aber wer schwerst kommt, malt schwerst. Das solltest du auch wissen. Genau. Das frühe Vogel bekommt Wurm. Ja. Und vielleicht den letzten beißen die Hunde. Ja. Also das solltest du, ja. Den letzten beißen die Hunde. Genau. Ja, also wer ist noch da? Suminder, willst du heute nicht sprechen? Wir hören dich gerne. Diese Sprache lernen wir natürlich im Alltag und dann Schritt für Schritt schaffen wir alles. Ja. Hallo, Herr Devkaran Saini. Hallo, bitte. Ja, Ravi aus Uttar Pradesh. Oh, sehr gerne. Du bist heute zum ersten Mal. Herzlich willkommen. Ja, danke sehr. Zuerst möchte ich Ihnen danken, dass Sie mich heute eingeladen haben. Ja, herzlich eingeladen. Bitte schon. Und alle Freunde, die hier sind, können auch ihre Freunde oder Studenten einladen. Das ist ja offen für alle. Bitte. Natürlich, Sie machen wirklich eine sehr gute Arbeit für Deutsch Lernende und Lehrer. Das macht mir einfach Spaß. Das mag ich. Genau. Und das ist wunderschön, dass heute alles Gespräch nur in Redewendungen geht. So, ich habe auch ein paar Redewendungen und Sprichwörter notiert und möchte hier sprechen. Gerne. Und der erste ist, in der Not frisst der Teufel fliegen. So, das bedeutet, wenn man Hunger hat, kann man alles essen. So, auf Hindi sagen wir, भूख लगने पे कुछ भी खा लेना. Ja, genau. Der beste Koch ist Hunger. Ja, genau. Und noch ein habe ich vom
B2 Buch geschrieben, das ist, sie haben es gut. भाई तेरे तो मजे लगे हैं, sie haben es gut. Genau. Und noch einen Kater haben. Das bedeutet, wenn man viel trinkt, dann schläft man sehr länger. Und dann sagt man so, ich habe einen Kater. Das bedeutet ein bisschen Kopfschmerzen, wegen ich so viel getrunken habe. Ja, Kater haben. Interessant. Sie saufen dann so viel. Ja, einen Kater haben. So, okay. Sehr schön. Und Sehr schön. noch das ist, du nimmst mich auf den Armen. Das bedeutet, you are pulling my leg. Du nimmst mich auf den Arm. Aha, interessant. Ja, und letzte ist die Daumen drücken. Das bedeutet, wenn man etwas Problem hat oder wenn man in der Not ist, dann wir sagen, mach keine Sorge, ich drücke dir die Daumen. Viel Glück. Sehr schön. Ja, so vielen Dank. Ja, bitte schon. Also Freunde, hier sehen wir also Daumen drücken. Es gibt nur 2 Wörter. Okay? Also dann können wir Bescheid wissen, das sollte eine Redewendung sein. Weil wenn wir Sprichwort oder Sprichwörter sagen, das ist normalerweise einen kompletten Satz. Das ist ein Komplettsatz normalerweise. Zum Beispiel, der Mensch lebt nicht vom Brot allein. Das ist dann ein kompletter Satz. Man braucht nicht nur Brot, man braucht auch viele andere Sachen. Ein Leben glücklichweise zu führen. Oder Hochmut kommt vor dem Fall. Das ist dann ein ganzer Satz. Dann ist ein, Sprichwort. Okay? Ja. Und Ja. wer ist jetzt dran? Ja, Bitte schon. ja. Ich möchte auch. Ja? Ja, gerne bitte. Machen Sie weiter. Ja, bitte. Einige. 2 Fliegen mit einer Klappe schlagen. Das bedeutet 2 Dinge mit einer Aktion machen. एक तीर से 2 शिकार. 2 Dinge mit einer Aktion machen. Wir können in einem Mal 2 Arbeiten erledigen. Ja, und das zweite, jemandem im Regen stehen lassen. Das bedeutet, in schwierigen Situationen nicht helfen. Ja, und ein paar auch habe ich, reden wie ein Wasserfall. Viel reden. Batun. Hindi bolte Batun. Zeit ist Gold. Das ist wirklich berühmtes Sprichwort und wir können das einfach verstehen. Zeit ist Gold. Und Morgenstunde hat Gold im Mund. Wirklich im Morgen, was wir sprechen, ist das genug und wir sprechen alles gut und klar. Und die Nase hochtragen. Das bedeutet eingebildet und arrogant sein. Ganz einfach अधिक घमंडी होना. Die Nase hochtragen. Ja, und letzte, Luftschlösser bauen. Luftschlösser bauen bedeutet unrealistische Pläne. Und wir sagen auf Hindi, धूल में लिफ्ट चलाना. Luftschlösser bauen. Ja, danke schön. Bitte schon, Dhulmelet Chalana, sehr schon. Okay, und du hast gesagt, Morgenstunde hat Gold im Munde. Ich habe irgendwo auch gelesen, Morgenstunde hat Brot im Munde. Also der frühe Vogel fängt den Wurm. Ja, Sakti ist da. Bitte schon, Sakti. Ja, ich musste 2 Redewendungen sagen. Zuerst sage ich Deutsch, danach erzähle ich im Marwari. Wo es Honis gibt, das sammeln just die Fliegen. Das
das bietet Jetta Kiroboyo, Patamaki Ai. Und zweite ist die ist bedeutet Garib ne Narak mein Thodkoni. Ja, das ist die my Rajasthani Endungen. Interessant. Ja. Ja, interessant. Also das ist auch wirklich so, wenn die alle diese Sprichwörter genießen können, nur dann ist das wertvoll. Das ist interessant. Wir sollten das alle hier sagen, aber ich wollte nur sagen, dass diese unterschiedliche Hintergrund ist auch dann ein Problem. Wenn alle Hindi sprechen, sie können diese Sprichwörter auf Hindi besser genießen. Wenn alle Englisch, dann auf Englisch genießen sie. Ja, aber vielen lieben Dank, das war wirklich toll. Jemand hat gesagt, dass wir können zwei Dinge gleichzeitig erfolgreich sein. Das denke ich, vielleicht nicht so. Manchmal die Situation ist nicht so. So kann ich sagen, man soll nicht zwei Hasen auf einmal jagen. Dann die beiden Aufgaben nicht erfolgreich sind. Deshalb soll man nicht zwei Hasen auf einmal jagen. Aber bei meiner Frau und meiner Mutter ist das ganz anders. Sie machen gleichzeitig viele Aufgaben. Ja, und sie schaffen das. So großartig. Mein Gott. Sie sind multitalentiert. Genau, also alle Frauen. Dave, hier spielt die was ist das? Die zwei Dinge auf einen Fall machen. So diese Redewendung spielt eine Rolle hier. Genau. Subjektiv. Genau. Also es ist auch interessant, manchmal Sprichwörter gibt es da und dann sind auch Gegen-Sprichwörter. Sie sagen ganz anders. Ja? Das machen vielleicht die Menschen für ihre Bequemlichkeit. Sie haben dann Ausrede und sie stellen solche vorne. Es gibt noch ein Sprichwort, das ist mir wurscht. Devankar, kann ich? Ja, gerne, bitte. Ja. Ich habe einige Redewendungen, wie die jugendsprachlich ist und die Erklärung auch dafür. So, zuerst spreche ich über die Jugendsprache und dann die Erklärungen. So, erst, ich habe keinen Bock mehr, das heißt, ich habe keine Lust mehr. Zweiter ist, hast du ein bisschen Kohle für mich? Das heißt, hast du ein bisschen Geld für mich? Dritter ist, hier ist tote Hose, das heißt, hier ist nicht los, es ist uninteressant. Vierter ist, du gehst mir auf den Keks, du gehst mir auf die Nerven oder du regst mich auf. Fünfter ist bei dir eine Schraube locker, das heißt, bist du verrückt. Sechster, gib mir mal eine Kippe, das heißt, gib mir mal eine Zigarette. Dann siebter, sie hat sich verdünnisiert, bedeutet, sie ist abgehauen oder sie ist weggegangen. Und die achte, das ist klar, ist total blau. Das heißt, klar ist total betrunken. Und die letzte, mag mich nicht an, das heißt, ärgere mich nicht. Ja, das ist alles. Sehr schön. Also sag mir über deine Freunde und ich sage dir, wer du bist. Ja, genau. Okay, und es gibt noch eins, ich erinnere gerade, das ist mir wurscht. Bedeutet, das ist mir egal. Also, aber es gibt auch einen Begriff dahinter. Das ist mir egal bedeutet hier besonders, wenn man hungrig ist, dann sagt man, egal, ich will etwas essen, egal was. Also, was sie haben, ist mir egal. Das ist mir wurscht. Also, man ist hungrig, dann isst man alles. Klar. Und viele Kirche. Ich verstehe nur Bahnhof.
Sie verstehen nur Bahnhof. Aha. Ja. Okay. Ja, Sie sollten nur zuhören und dann verstehen Sie etwas. Und Freunde, was denken Sie? Diese Sprichwörter sind auch Charakter für eine Nation? Drücken Sie Charakter einer Nation, oder? Ich denke schon in vielen Fällen. Was denken Sie? Ein Sprichwort ist Aber am Ende wir können sagen, Devankar, alles in Butter. alle. Okay. Genau, richtig. Und alles ist, was haben Sie gesagt? Nochmals bitte? Ja, alles in Butter. Alles in Butter, genau. Aber viele Kirche verderben den Brei. Genau. Und man sagt auch, wenn wir jemandem was schenken, sollte man einfach akzeptieren. Einem geschenkten Gaul schaut man nicht im Maul. Das sollte man einfach akzeptieren. Okay. Mit diesen Sprichwörtern wir lernen nicht nur die Sprache, aber dann auch die Geschichte, Historie. Es gibt auch manchmal Lösungen, wenn wir Probleme haben und dann sagt man irgendwann Sprichwort und dann es gibt auch Lösung, weil diese Sprichwörter wurden in einer Gesellschaft in Jahren vielleicht gebaut. Es gibt auch für alle Begriffe, für Beziehungen, für Geschichte, für Kommunikation. Sie finden das interessant. Wenn Sie ein Wort, ein Gefühlswort haben, Sie schreiben im Internet, gibt es ein Sprichwort und dann bekommen Sie Hunderte. Das ist so interessant. Und weltweit, nicht nur in Indien, überall. Sie sind überall und die Menschen lieben das. Und manchmal wir denken, diese Sprichwörter erklären auch so gut, wunderbar. Man sagt, ein Foto ist gleich wie 1000 Wörter. Also diese Sprichwörter sind Fotos oder Bilder im Kopf. Und dann können wir die Sachen besser verstehen, ganz klar sehen. Sie helfen uns so gut. Wer hat heute nicht, ja, Frau Kamla ist da und Rajan. Rajan, bitte. Sie haben recht, Herr Sani. Diese Redewendungen helfen uns. Und damit können wir auch die Geschichte Untergrund verstehen. Ich möchte auch sagen, kleine Ursachen, große Wirkung. Diese kurze Stufe, das wir schon genommen haben, damit wir viele unserer Deutsch verbessern können. So das ist vielleicht Ihr Rest, kleine Ursachen, was Sie gemacht haben vielleicht große Wirkung. Und es gibt auch eine Redewendung, ein Sprichwort, ja. Kleine Kinder, kleine Probleme und große Kinder, große Probleme. Ja, das ist wie so kleine Kinder, kleine Sorgen. Aha, große okay. Kinder, große Sorgen. Aha, so ist das. Vielen lieben Dank. Ja. Hallo. Ja, Sie können. Ja, ich möchte eine Redewendung erwähnen hier. Und das ist auf die Tube drücken. Das bedeutet, sich beilen. Ja. Ja. Was war das? Ja, auf die Tube drücken bedeutet sich beilen. Sich beeilen, okay. Ja. Ja. Genau. Aber Eile mit Weile, bitte. Ja, Freunde, ich denke, alle haben schon gesprochen, wir wollten, und diese Sprichwörter sollten wir auch lernen. Dann sprechen wir besser Deutsch oder besser eine Sprache. Die Menschen wollen uns gerne hören und dann finden uns nicht langweilig.
so bekommen wir auch Anerkennung. Das wäre toll. Ja, das ist diese Redewendungen, vielleicht braucht man viele Zeit zu verstehen und vielleicht viel Gehirn zu verstehen. Und ich möchte auch sagen, gute Dinge will Weile haben. Und das auch das Thema und diese Redewendungen. Aber alle gute Dinge sind 3. Ja, aber bei uns in Hindi sagt man Tin Tigada Kam Bigada. Also das sind auch unterschiedlich in unterschiedlichen Kulturen. Genau. Vielen lieben Dank, Freunde. Wenn Sie noch einige haben, sollten Sie hier schreiben. Bitte. Was haben Sie gesagt? Alle 3 Dinge? Alle guten Dinge sind 3. Okay. In Deutschland sagt man, und auf Hindi sagt man Tin Tigada Kam Bigada. Also wir sehen das als negativ, aber Sie finden das sehr, sehr positiv. Ja, in Deutschland das ist eine positive Redewendung. Das bedeutet vielleicht, manche glauben, dass immer die 3 angenehmen Dinge aufeinander folgen müssen. Diese 3 Dinge folgen einander vielleicht. Genau. Es gibt auch Sprichwort Füße warm und Kopf kalt. Was ist das, Rajan? Füße warm, den Kopf kalt. So ist das. Ich vergesse jetzt momentan. Vielleicht den Kopf halt kühl, die Füße warm. Das mag den beste Dr. A. Genau, also das wollte ich erinnern. Genau, richtig. Vielen Dank. Das war in Deutschland, aber in Indien sagt man das noch ein bisschen anders. पैर गरम पेट नरम सिर ठंडा डॉक्टर दिखे तो मारो उसको डंडा das ist ja anders bei uns. Vielen lieben Dank, Freunde. Das hat mir ja eine große Freude gemacht. So viele waren da. Und wenn Sie noch hier was schreiben, dann können Sie auch einige Redewendungen, Sprichwörter schreiben, damit wir auch mit anderen Freunden teilen können. Vielen lieben Dank. Und wollen wir auch irgendwann über Witze, dann erzählen wir Witze. Das wäre vielleicht auch toll, oder? Witze, wenn man erklären muss, ist kein Witze. Ja, aber wenn man über Deutsche, es wird so gesagt, dass wenn Deutsche eine Witze erzählen, dann lacht man nicht. Das muss man verstehen. Das kann als ein Sprichwort sein. Witz erzählen ist kein Witz. Genau. Oder wir erfinden ein neues Wort. Dann. Genau. Und dann können wir eine Redewendung auch haben. Das ist ein deutscher Witz. Ja. Ja, deutsches Pünktlichkeit, ne? Deutsche Pünktlichkeit ist eine Art von einer anderen Benehmung. So, diese Wörter, diese deutschartige Wörter, die haben eine andere Bedeutung, andere Ebene. So, das ist auch ein gutes Thema. So. Genau. Gut. Und die Deutsche sprechen viel über Arbeit und dann vielleicht, sie sind so ernsthaft, dass Witze sind kaum. Kann sein. Okay. Wir können von Ihnen auch viel lernen, natürlich. Okay.